Die Maulwürfe oder Euer Wille geschehe. Als sie krank von den letzten Kriegen tief in die Erde hinunterstiegen, in die Kellerstädte, die drunten liegen, war noch keinem der Völker klar, dass es ein Abschied für immer war. Sie stauten sich vor den Türen der Schächte mit Nähmaschinen und Akten und Vieh, dass man sie endlich nach unten brächte, hinab in die künstlichen Tage und Nächte, und sie erbrachen, wenn einer schrie. Ach, sie erschraken vor jeder Wolke. War's Hexerei oder war's noch Natur? Brachte sie Regen für Flüsse und Flur oder hing Gift überm wartenden Volke, das verstört in die Tiefe fuhr? Sie flohen aus Gottes guter Stube. Sie ließen die Wiesen, die Häuser, das Wehr, den Hügelwind und den Wald und das Meer. Sie fuhren mit Fahrstühlen in die Grube, und die Erde ward wüst und leer. Drunten in den versunkenen Städten, versunken wie einst Vineta versank, lebten sie weiter, hörten Motetten, teilten Atome, lasen Gazetten, lagen in Betten und hielten die Bank. Ihre neue Welt glich gekachelten Träumen. Der Horizont war aus blauem Glas. Die Angst schlief ein und die Menschheit vergaß. Nur manchmal erzählten die Mütter von Bäumen und die Märchen vom Veilchen, vom Mond und vom Gras. Himmel und Erde wurden zur Fabel. Das Gewesene klang wie ein altes Gedicht. Man wusste nichts mehr vom Turmbau zu Babel, man wusste nichts mehr von Kain und Abel, und auf die Gräber schien Neonlicht. Fachleute saßen an blanken, bequemen Geräten und trieben Spiegelmagie. An Periskopen hantierten sie und gaben Acht, ob die anderen kämen. Aber die anderen kamen nie. Droben zerfielen inzwischen die Städte. Brücken und Bahnhöfe stürzten ein. Die Fabriken sahen aus wie verrenkte Skelette. Die Menschheit hatte die große Wette verloren. Und Pan war wieder allein. Der Wald rückte näher, überfiel die Ruinen, stieg durch die Fenster, zertrat die Maschinen, steckte sich Türme ins grüne Haar, griff Lokomotiven, spielte mit ihnen und holte Christus vom Hochaltar. Nun galten wieder die ewigen Regeln. Die Gesetzestafeln zerbrach keiner mehr. Es gehorchten die Rose, der Schnee und der Bär. Der Himmel gehörte wieder den Vögeln und den kleinen und großen Fischen das Meer. Nur einmal, im Frühling, durchquerten das Schweigen rollende Panzer, als ging's in die Schlacht. Sie kehrten beladen mit Kirschblütenzweigen zurück, um sie drunten den Kindern zu zeigen. Dann schlossen sich wieder die Türen zum Schacht.